Die Regenbogenfahne ist ein Symbol, das man aktuell viel sieht in der Öffentlichkeit, auch wenn wir an den Sommer denken, an der EM oder an anderen Anlässen oder auch auf der Straße, wo Menschen damit kundtun, dass sie Hoffnung haben auf Akzeptanz, Toleranz und auch auf Vielfalt. Ich habe die Definition da mal herausgenommen, was das eigentlich heisst. Die Hoffnung auf eine bunte, vielfältige Welt ohne Hass und Diskriminierung gegen Schwule, Lesben, Transsexuelle und andere sexuelle Minderheiten. Das ist eigentlich, grob gesagt, das, was es darum geht. Und zu den Menschen, die Fahne auch immer wieder hochheben oder wo die Fahne wichtig ist, gehört sicher auch mein heutiger Gast. Das ist der Renato Pfeffer aus Richterswil im Kanton Zürich. Herzlich willkommen, Renato, hier im LiveNet-Talk. Danke. Er vertritt in dieser Miniserie, die wir machen, im Vorfeld von der Ehe für alle Abstimmung jetzt die Pro-Position, also die Seite der Befürworter von dieser Abstimmung. Und natürlich wollen wir auch dich zuerst ein bisschen kennenlernen, Renato. Wer bist du? Sag doch noch ein paar Worte zu dir. Gerne. Bei mir ist es so, ich bin immer ein bisschen politisch aktiv und ein bisschen kirchlich aktiv. Ich habe Theologie studiert, in der reformierten Kirche auch, und arbeite jetzt seit dem 1. August als Jugendpfarrer, ein Teilzeitpensum. Und ich arbeite gleichzeitig noch in der EVP auf dem Sekretariat mit. Das ist meine Partei, wo ich dafür einstehe. Die Position, die ich aber heute vertrete, ist keine Haltung von der EVP, sondern ich vertrete die Haltung von der Minderheit der Partei. Selber bin ich 36, wohne in Richterswil am Zürichsee und geniesse jetzt den Sommer auch, den Sommer, der jetzt endlich wieder da ist. Genau. Du hast schon noch einen Sommer erlebt, wo eben als Gemeinderat, wo für den Bereich des Bevölkerungsdienst dran bist, auch ein bisschen zu tun gehabt zum Teil, wegen Hochwasser und so. Ich glaube, zum Teil noch ein bisschen brenzlig auch bei euch, gell, zu Richterswil. Ich habe nicht so viel zu tun gehabt, aber die Leute aus meiner Abteilung haben extrem viel arbeiten, natürlich, was das Hochwasser halt auch die Gefahren, die sich mit sich bringt. Ja. Wir reden ja vor allem jetzt über theologische Blickwinkel bei diesem Thema Ehe für alle. Also weniger einfach eine weitere politische Arena, wo wir all die gesellschaftlichen Aspekte vielleicht beleuchten, sondern es geht mir mehr darum, von der Bibel her, was kann man ableiten, was sollte man gescheiter nicht ableiten von der Bibel. Was ist dort deine Haltung, die du als Theologe auch hast, wenn wir jetzt auf das heranschauen, auf die Abstimmung Ende September? Das ist natürlich zuerst mal wichtig, du hast vorher gesagt, Theologe bist du auch, also in der reformierten Kirche kannst du vielleicht noch ein bisschen mehr zu deinem Daheim sagen, was das angeht, das Kirchliche. Ja, also ich bin selber in einer Freikirche aufgewachsen, in der FEG. Ich habe dort zuerst an der STH in Riechen angefangen Theologie zu studieren, habe dann aber an die Uni Basel gewechselt und dann an die Uni Zürich für den Bachelor und den Masterstudiengang und habe dann abgeschlossen. Eine Zeit lang in der reformierten Fabrikkirche in Winterthur gearbeitet, da war eine Projektkirche und bin jetzt eben in Horgen, Oberrieden und Talwil, also am linken Zürichseeufer dran, am Arbeiten und habe dort eben vor allem Jugendpfarrstelle, wo es um Aufbau von der Arbeit in der Kirche Nachkunft geht. Ja. Okay. Wunderbar. Ich würde sagen, legen wir los. Renato, wir haben das gleiche Konzept wie schon vor einer Woche beim Florian Sondheimer. Also wiederum mit den 3 Minuten, wo wir so mehr oder weniger probieren einzuhalten. Die 6 Fragen, die ich auch dir werde reinwerfen und nachher kannst du darauf deine Argumente eigentlich gerne präsentieren. Erste Frage. Befürworter von der Ehe für alle, die führen ja, also dir könnte ich sagen, die führen ja den Slogan «Love is Love» ins Feld. Liebe ist Liebe. Da spielt das Geschlecht keine Rolle. Was sagst du da dazu? Wer kennt das nicht? Man verliebt sich einmal, man läuft miteinander durch die Straße durch, am See entlang. Da gibt es romantische Übungen, wo man vielleicht das erste Mal ein bisschen Händchen halten tut. Ja, das Herz pöppelt ein bisschen mehr. Vielleicht berühren sich dann irgendwann eben mal die Hände. Vielleicht gibt es dann mal, wenn man allein ist, auf einem Bänkchen irgendwo mit dem ersten Kuss oder so. Das ist so das romantische Bild, das man kennt. Es geht dann weiter. Man lernt sich vielleicht besser kennen, wenn es dann für beide passt. Man stellt sich mal den Freunden, der Familie vor. Geht weiter. Vielleicht kommen dann irgendwann mal Pläne hin. Wir wollen jetzt wirklich fest zusammen sein. Das sieht zukunftsmässig aus. Man sagt dann auch der Familie, man ist jetzt zusammen, den Freunden, man geht zusammen zu Kollegen, man unternimmt Sachen zusammen, wird vielleicht auch zusammen an eine andere Hochzeit eingeladen.
irgendwann ist man dann so weit, dass man sagt, hey, das ist jetzt wirklich so fest, wir wollen heiraten, man gibt einander, ja, auf eine Verlobung findet statt. Und so geht es weiter. Das sind so ein bisschen die Situationen, die wir kennen, Romantik. Und dort spielt das Geschlecht eine sehr grosse Rolle, finde ich. Weil ich kann mir das als schwuler Mann nicht vorstellen, mit einer Frau so etwas zu erleben. Das geht nicht. Für mich ist darum die Liebe, so wie wir sie in der romantischen Situation drin haben, etwas sehr Geschlechtsspezifisches. Also das Geschlecht spielt eine grosse Rolle. Auf der anderen Seite aber, und das ist dann der nächste Punkt, die Liebe darf dann, oder schlussendlich Liebe ist Liebe, dort darf das Geschlecht dann keine Rolle mehr spielen, in wer dass ich mich verliebe, ob das jetzt vom Staat anerkannt ist oder nicht. Ich kann mich nicht entscheiden, mich plötzlich in eine Frau zu verlieben, das geht nicht. Und das ist etwas, was gegeben ist, etwas, was in mir innen ist und wo ich mir zuwiderhandeln müsste. Ich kenne leider einen Haufen Männer, die das versucht haben, die gemerkt haben, dass sie schwul sind und dann irgendwann einmal eine Frau halt geheiratet haben, trotz allem, und dann versucht, so ein Leben zu führen und das hat einfach nicht geklappt. Und das hat schlussendlich immer unglückliche Ehen gegeben, das hat Scheidungen gegeben, das hat dann schlussendlich Kinder gegeben, die darunter gelitten haben und so weiter. Und das ist etwas, was ich nicht gut finde. Darum, Love is Love, Liebe ist Liebe, tun wir doch dem auch vorbeugen, helfen dem, dass es nicht solche Familienkonstellationen geben muss. Und dann, finde ich, sind wir auf einem guten Weg. Das Geschlecht spielt eine wesentliche Rolle, in wer dass man sich verliebt. Aber es darf keine Rolle spielen, wer das schlussendlich zusammenbleiben darf oder nicht. Und das, finde ich mal, ist auf gesellschaftlicher Ebene ein grosser Punkt. Und das soll genauso auch auf theologischer Ebene kann man das argumentieren. Okay. Super, hättest du sogar noch ein paar Sekunden gehabt. Eben die theologische Ebene, die kommt jetzt hier noch ein bisschen weniger zum Zug bei dieser Antwort, aber wir kommen jetzt gerade dazu. Das ist so eher das persönliche Erleben, wie das du siehst und einschätzt. Jetzt komme ich aber zu einer solchen Frage. Inwiefern ist denn für dich die Bibel der Maßstab für alle deine Lebensfragen? Für mich ist die Bibel ein sehr wichtiger Maßstab. Die Bibel ist für mich ein Zeugnis vom Wort Gottes. Das Wort Gottes, das ist für mich Jesus Christus, so wie es im Johannesevangelium ganz am Anfang auch dargestellt wird. Und darum tue ich auch die Bibel immer wieder zu Rate ziehen, wenn ich Fragen habe oder auch als ich sage, ethischer Kompass, wo das es durchgehen soll. Die Bibel hat für mich vor allem die eine Aufgabe, mich in Beziehung mit Gott hineinzuführen. Dass ich mit Gott in der Beziehung stehe und mit Gott dann auch darum ringen kann, was ist jetzt der richtige Weg für mein Leben. Die Bibel gibt für mich keine Antwort, was für eine Farbe meine Socken sollen haben, die ich am Morgen anlege. Die Bibel gibt für mich vielleicht auch nicht unbedingt eine Antwort, was für einen Beruf das ich wählen muss. Aber die Bibel gibt für mich so eine ethische Grundhaltung, wie gehe ich mit Gott und wie gehe ich mit meinen Mitmenschen um. Und das ist für mich ein ganz wichtiger Aspekt, dass ich die Bibel nicht brauche, wie das die Pharisäer gebraucht haben, indem ich das einfach als Gesetz nehme und den anderen um die Ohren herumschlage, so und so musst du leben. Weil das hat man mit Jesus so gemacht und er ist anders damit umgegangen. Er hat gesagt, hey, was ist der Kern? Was ist denn der Kern von dieser biblischen Botschaft? Wenn man alle Gesetze abbrechen kann, auf ein Gesetz oder auf zwei Gesetze, dann heisst es, lieb den Herrn, dein Gott, und lieb deinen Nächsten wie dich selber. Und das ist für mich eine Zusammenfassung von allen Gesetzen. Und mit dieser Zusammenfassung von diesen Gesetzen kann man den Pharisäern relativ einfach begegnen. Man kann ihnen sagen, wie ist das jetzt mit dem Kranken helfen am Sabbat? Das ist für mich das nächste Gebot, ich soll dem Kranken doch helfen. Es ist für mich aber auch eine Frage, die an anderen Orten zum Tragen kommt, gerade in Bezug auf die Homosexualität. Man kann Diebstahl verbieten, man kann Missbrauch verbieten, man kann Lügen verbieten, man kann alles Mögliche verbieten mit dem Doppelgebot von der Liebe. Aber bis jetzt hat mir noch niemand eindeutig erklären, wieso das Verbot von homosexuellen Partnerschaften unter das Gebot von der Liebe geht. Und ich gehe nicht mehr davon aus, dass das eine freie Entscheidung ist von zwei Männern oder zwei Frauen, die mündig sind, sprich erwachsen, die unter freiem Willen entscheiden, dass sie zusammen sein wollen. Und dann vielleicht sogar, und ich kenne viele Paare, die auch mit Gott noch in einer Beziehung leben, dann Gott als, ich sage, Dritten im Bund, wo man dann miteinander den Glauben auch leben tut. Es kann mir niemand erklären, wieso das theologisch
verboten sein. Und für mich ist dann eben gerade noch die andere Frage, wenn man schon biblisch argumentieren will, dann müssen eigentlich alle die Gläubigen, die die Bibel vornehmen und sagen, wir verbieten Homosexuelle zu heiraten, genau die sollten eigentlich auch die Bibel vornehmen und sagen, wir verbieten Glaubensfreiheit in der Schweiz. Weil gemäss Bibel ist hoffentlich der Glaube an Gott noch ein bisschen höher als das Verbot von Homosexuellen. Und die Bibel sagt ganz klar, Gott ist eifersüchtig. Also Gott ist ein eifersüchtiger Gott, er duldet keine anderen Götter neben sich. Und darum finde ich, darf man, wenn man so argumentieren will, sogar sagen, man muss gegen Glaubensfreiheit sein in der Schweiz und man muss für Religion, das Christentum als allein gültige Religion sein, wenn man so argumentieren will. Aber das macht zum Glück niemand. Und darum finde ich, darf man genauso wenig auch als theologisches Argument gegen die Ehe für alle sein. Es kommt niemand zu Schaden, im Gegensatz zu Glaubensfreiheit. Okay, merci vielmals. Ich lasse sowieso, das ist das Setting von diesem Talk, ich lasse sowieso alles einfach gerne so stehen. Darum habe ich auch gesagt, wir wollen uns bewusst Zeit nehmen, einfach beiden Seiten mal eine halbe Stunde zuzuhören. Und es ist extrem spannend und hoffentlich tut es beitragen zu der Meinungsbildung, die nachher ja, auch in der Kirchenszene passiert. Dritte Frage. Welcher Platz steht von der Bibel her der Ehe von einem heterosexuellen Paar zu? Für mich gibt es einen ganz wichtigen Aspekt. Die Ehe ist nicht heilig und die Ehe ist nicht ewig. Das steht nie in der Bibel. Es ist etwas, was auf dieser Welt passiert. Und wenn man so ein biblisch schaut, gibt es in der Bibel ganz verschiedene Kulturen, die man durchgelebt hat, wo der Begriff der Ehe in dieser Kultur festgelegt worden ist. Man findet ganz am Anfang eine Mehrehe, also Patriarchen, die teilweise mehr als eine Frau haben. Sie haben sogar, ich sage dem jetzt mal ein bisschen abstrakt, Leihmutterschaft in Anspruch genommen, durch das, dass sie, weil ihre Frauen kein Kind teilweise haben können bekommen, eine Nebenfrau geholt haben und mit der ein Kind gezeugt hat. Und die Nebenfrau hat das Kind dann auf den Schoß der Hauptfrau geboren und dann als Kind von der Hauptfrau gegolten. Also das ist so ein bisschen das Konzept, das wir im Alten Testament haben. Klar, es kommen schwierige Familienkonstellationen daraus raus, das kennen wir, aber genauso schwierige Familienkonstellationen gibt es aus, ich sage, normalen, braven Ehepaaren, wo Kinder halt aufwachsen. Wir kennen das auch mit Kind, mit Zwillingen, wo dann Streit war, wer hat das Erstgeburtsrecht und so weiter. Das sind Sachen, die uns in der Bibel in einem ganzen Haufen verschiedene Phasen präsentiert werden. Wir haben dann auch die Frage wegen der Samenspende sogar im Alten Testament geregelt. Wenn ein Mann stirbt, ohne dass er mit seiner Frau ein Kind gezeugt haben, dann ist, und das wird sogar im Neuen Testament bestätigt, der nächste männliche Verwandte von dem Mann verpflichtet, mit dieser Frau eine sogenannte Schwagerehe einzugehen und ihr ein Kind zu zeugen, dass die Nachkommenschaft, die Erbschaftsfolge gesichert ist. Wir haben also in der Bibel nie einen Ort, wo jemand dazu gezwungen wird zu heiraten, ausser die Schwagerehe. Dort wird jemand dazu gezwungen zu heiraten, der nicht einmal auswählen kann, nachher, ob er die Frau überhaupt will. Also in der Bibel haben wir ganz einen Haufen so Konstrukte, die teilweise gesetzlich gefordert werden, teilweise einfach in der Gesellschaft hineingegeben werden. Und dort mache ich es so ein bisschen, wie der Luther gesagt hat, das hat nichts mit Theologie zu tun. Der Luther hat gesagt, die Ehe ist ein weltliches Ding. Die Ehe ist etwas Weltliches, wo man versucht, in der Welt miteinander zusammenzuleben, das Zusammenleben organisieren. Es ist ja auch so, dass die Ehe sich rechtlich immer geändert hat, auch in der Schweiz. Das war nie das gleiche Konstrukt in der Geschichte. Wenn man über Staatsgrenzen hinweg geht, dann ist das auch so. Da hat sich sehr viel verändert in dieser Zeit. Und ein wesentlicher Aspekt daraus ist für mich dann die Frage, auf welchen Gründen baue ich die heutige Ehe auf? Baue ich die auf der theologischen Grundlage aus, die wir in der Bibel haben, wo es ganz einen Haufen verschiedene gibt, oder tue ich ethische Maßstäbe aus dieser Bibel heraus ableiten? Das ist der Aspekt. Ich habe dazu ein Positionspapier verfasst, wo ich auch auf die vermeintlichen Verbote von homosexuellen Handlungen eingegangen. Da kann man dann auch gerne verlinken im Bericht drin, wo man darauf eingehen kann und ich eben auch zeigen, dass das nichts mit Homosexualität in dem Sinn zu tun hat. Jawohl, das machen wir auf jeden Fall. Das ist kein Problem, dass wir hier das anbieten bei der Beschreibung zu diesem Video.
Und dann könnt ihr das noch in Ruhe ein bisschen vertiefen, wenn ihr interessiert seid daran. Stichwort Schöpfungsordnung ist so der 4. Punkt, den wir ein bisschen zusammen anschauen. Das war ja vor allem jetzt auch bei der reformierten Kirche stark ein Thema, das sie früh lanciert haben, schon bevor die Erweiterung neu vom Parlament, eben jetzt mit der Samenspende, wo man gesagt hat, nein, wir sehen dort Vielfalt. Was sagst du dazu? Ich finde, Schöpfungsordnung, der Begriff, das ist ein Konstrukt, das es neu gibt. Den hat man theologisch noch gar nicht so ausgereift in den letzten paar Jahrhunderten. Das ist ein ganz neuer Begriff, den es gegeben hat. Für mich ist dann die Frage, was heisst Schöpfungsordnung? Ist die Schöpfungsordnung sündenfrei vor dem Sündenfall? Weil die Schöpfungsordnung ist offensichtlich vor dem Sündenfall gegeben worden. Heisst die Schöpfungsordnung, dass ich kein Fleisch essen darf? Weil das ist ja auch in der Schöpfungsordnung drin. Heisst die Schöpfungsordnung, dass kein Leid passiert, keine harte Arbeit muss gemacht werden, also eigentlich paradiesische Zustände? Oder kann man davon ausgehen, dass in dieser Schöpfungsordnung vielleicht auch etwas anderes drin steckt? Der Bonhoeffer hat in seinem Buch «Schöpfung und Fall» hat er eigentlich zum Ausdruck gebracht, dass mit der Erschaffung von Adam und Eva nicht die Ehe geschaffen worden ist, sondern die Kirche geschaffen worden ist. Es ist Gemeinschaft geschaffen worden. Gott geht es im ersten Moment nicht darum, oh, da habe ich ein Wesen, das allein ist, der braucht jemanden, der Sex haben damit. Es geht nicht um Sex, es geht um jemanden, der Gemeinschaft hat mit dieser Person. Und darum hat er dem Menschen das Gegenüber geschaffen, die Kirche geschaffen. Und wenn wir nachher dann auch schauen, in der Schöpfungsordnung drin, ich lese niemand, darum hat Gott einen homosexuellen Mann und eine homosexuelle Frau geschaffen und die müssen gegen ihre Handlungen jetzt miteinander zusammen sein und eins Fleisch werden. In der Schöpfung drin lese ich, wir haben einen heterosexuellen Mann, vermutlich, wir haben eine heterosexuelle Frau, vermutlich, und die haben einander kennengelernt, die sind einig zusammengekommen, die haben einander gefunden und haben durch das dann auch später, erst 100 Jahre später übrigens, das war nicht gerade am Anfang, Kinder gezeugt. Also das ist so das, was ich mit Schöpfungsordnung in Verbindung bringe. Es ist nicht ein Muss. Es wird nicht von jemandem verlangt, der homosexuell ist, dass er jetzt mit der heterosexuell sich geben und von einem Mann mit einer Frau oder einer Frau mit einem Mann muss zusammen sein. Das wäre komisch, wenn ich die Schöpfungsordnung so anschauen würde. Ein ganz wichtiger Aspekt ist für mich auch noch der, es wird immer von dem Bildnis geredet. Die Ehe, Mann und Frau, das ist ein Bildnis Gott und Gemeinde. Es werden dort auch verschiedene Rollen hineingesetzt in das Verhältnis von diesen zwei Menschen. Es wird dann immer davon ausgegangen, ja, die Frau soll sich am Mann unterordnen. Das sehe ich nicht so in dem Sinn. Es ist ein Miteinander, das sich gegenseitig schenken auch. Und es ist das Verhältnis von Jesus Christus und der Gemeinde. Und wenn man jetzt immer sagt, ja, es geht nicht, dass plötzlich zwei Christus oder zwei Gemeinden miteinander irgendwie eine Ehe eingehen, genauso wie zwei Männer und zwei Frauen, dann muss ich sagen, ich hoffe, all diese Leute das Bildnis von Ehe, Gott und Gemeinde und Mann und Frau nicht mit Sexualität füllen. Weil dann hätte ich ein theologisches Problem, wenn man die Sexualität dann in das Gleichnis hineintut, das dargestellt wird für Gemeinde und Jesus Christus. Das hat für mich nichts mit Sexualität zu tun, sondern das ist für mich ein Vertrag, ein Bund, eine Liebeserklärung, ein gegenseitiges Eingestehen, dass man füreinander einsteht und miteinander ganz intim auch zusammen ist und weitergeht. Vielleicht darf ich noch ergänzend eine kleine Rückfrage jetzt stellen, Renato. Es geht ja bei der Schöpfungsordnung wahrscheinlich auch stark um das Stichwort Fortpflanzung, oder? Das reingebracht wird häufig. Ich glaube, heute haben wir nicht das Problem, dass die Menschheit in der Gefahr besteht, auszusterben, wenn die Homosexuellen halt kein Kind zeugen könnten. Also das ist einmal dort der Punkt. Und selbst wenn das wäre, die wenigsten würden. Ja. Das ist das. Also, ja. Okay, ja. Merci vielmals. Wir sind bei der 5. Frage angelangt. Was denkst du über die Segnung von homosexuellen Paaren, die ja zum Teil umstritten ist, auch wiederum in der kirchlichen Szene? Was ist da deine Position? Theologisch gesehen vertrete ich dort ganz klar die Haltung der reformierten Kirche. Und in der reformierten Kirche drin ist die Ehe eben ein weltliches Ding. Das heisst, die Ehe wird nicht in der Kirche geschlossen. Nach protestantischem Verständnis ist die Ehe kein Sakrament, sondern das, was ich als Pfarrer in der Kirche mache, das ist eine Segnung
von dem Paar, von dem Mann und von dieser Frau, die einander das Versprechen geben. Und die geben einander das Trauversprechen ab von der Kirchengemeinde. Das ist das. Also eine Eheschliessung in der Kirche drinnen ist grundsätzlich nichts anderes als eine Segnung. Und nicht eine Eheschliessung, wie man das aus den USA teilweise, aus den Hollywood-Filmen kennt, oder auch in der katholischen Kirche. Die katholische Kirche ist die Ehe ein kirchlicher Bund und nur das, was der Priester sagt, hat Gültigkeit und nicht das, was das Standesamt sagt, wenn man es theologisch anschaut. Und genau aus diesem Blickwinkel heraus komme ich jetzt auch weiter, wenn ich eine Ehe nur segne und ein gleichgeschlechtliches Paar, das bei mir ist, auch nur segnen, dann ist das grundsätzlich genau das Gleiche. Es sind zwei Menschen, die gesagt haben, wir wollen gegenseitig füreinander einstehen. Teilweise, und die in der Kirche das Ganze machen, die haben einen Bezug zu Gott, die haben eine Beziehung zu Gott und die möchten auch den Segen von Gott dazu haben und den Segen von der kirchlichen Gemeinde. Und die werden auch mit Gott darum gerungen haben, ob das richtig ist oder nicht. Und dann fühle ich mich nicht in der Lage zu sagen, ich möchte ihnen diesen Segen nicht zusprechen. Das ist für mich ein ganz wichtiger Aspekt, dass man ein Paar, das um diesen Segen anfragt, nicht den Segen verweigern darf. Es ist aber so, dass in der reformierten Kirche Gewissensfreiheit auch gilt für Pfarrpersonen. Das heisst, jemand, der das nicht machen will, der muss das auch nicht machen von den Pfarrpersonen. Ein wichtiger Aspekt ist auch, als wenn ich jetzt einen Partner hätte und mich kirchlich trauen lassen, käme ich nie auf die Idee, segnen lassen, käme ich nie auf die Idee, mich von einem Pfarrer segnen zu lassen, der das eigentlich gar nicht gut findet. Das ist sowieso das andere Absurdum, wo ich jetzt noch sagen muss, es kommt ja niemand und fragt euch deswegen etwas an. Genau. Ich habe selber schon heterosexuelle Paare getraut, in dem Sinn. Also, es waren schon Menge. Ein paar davon sind auch wieder geschieden, leider inzwischen. Das kann ich nicht beeinflussen, das ist von ihrer Seite. Ich habe bisher 3 homosexuelle Paare gesegnet. Die sind alle noch zusammen. Und ich sehe keinen qualitativen Unterschied zwischen den Beziehungen von der einen oder von der anderen in all diesen Vorbereitungsgesprächen, die ich hatte. Das sind Leute, die einander geliebt haben, die einander Versprechen geben wollen. Im Gegenteil sehe ich sogar bei homosexuellen Paaren wie noch eine grössere Tiefe drin, wie sie haben wirklich kämpfen für das, was sie wollten. Und sie mussten einen weiteren Weg machen als ein heterosexuelles Paar bis zu dem Punkt gekommen sind. Sie mussten sich bewusst entscheiden, haben mehr Widerstand erleben bis zu dem Punkt gekommen sind. Und durch das habe ich das Gefühl, sind die den Entscheid machen, auch tiefer drin. Wir kommen bereits zum Abschluss jetzt, der 6. Frage und damit der letzten eben. Das ist die sehr viel zu diskutieren gibt. Eben, wie ist es mit den Kindern? Was passiert mit den Kindern? Die Erweiterung, die ich schon erwähnt habe, die jetzt ist auf Samenspende, die die ganze Sache vielleicht ein bisschen brisanter macht, noch einmal, sagen wir, wo man merkt, das ist etwas, wo nicht alle wirklich so gleich sehen. Natürlich auch das andere schon nicht, die Hauptvorlage von Ehe für alle. Aber hier an dich auch die Frage, Renato, was passiert mit den Kindern? Oder wie siehst du das, die Frage rund ums Kindeswohl? Das Schweizer Volk hat grundsätzlich, das ist jetzt eine politische Antwort, zum Fortpflanzungsmedizingesetz Ja gesagt. Das heisst, das Schweizer Volk hat zur Samenspende Ja gesagt. Die Samenspende führen wir jetzt nicht neu ein, die gibt es in der Schweiz. Ich war damals dagegen, dass man das einführt, aber die gibt es jetzt. Das heisst, wir müssen jetzt nicht diskutieren darüber, ob wir die Samenspende einführen oder ist die Samenspende gut oder nicht, sondern wir diskutieren jetzt darüber, wer darf das in Anspruch nehmen und wer nicht. Und dort bin ich der Meinung, dass man nicht jemanden aufgrund der sexuellen Orientierung diskriminieren darf, dass er etwas darf machen oder etwas anderes nicht darf machen. Ich habe vorher in der Bibel ein paar so Müsterchen herausgenommen. Die Samenspende, die gibt es mit der Schwagerehe in der Bibel. Und die kommt übrigens an mehr Stellen vor und wird sogar im Neuen Testament von Jesus Christus noch bestätigt, wo ihn die Leute fragen. Es kommt mehr vor als die vermeintliche Gebot zur Homosexualität. Also die Schwagerehe ist offenbar etwas Wichtigeres als das Verbot von homosexuellen Handlungen für die das so interpretieren. Und wenn man dann auch schaut in der Bibel,
Da hat man Kinder, die wachsen ganz unterschiedlich auf. Es gibt Kinder, die wachsen in einer Großfamilie auf. Es gibt Kinder, die wachsen ohne Vater auf. Jesus Christus ist vermutlich selber relativ früh einmal halbweise geworden, weil von Josef lesen wir nichts mehr in der Bibel. Also er wird wahrscheinlich relativ früh gestorben sein auch. Er ist offenbar gut rausgekommen, so wie wir das in der Bibel lesen. Im Stammbaum von Jesus finden wir sogar auch eine Samenspende, wo es gar nicht hätte dürfen geben in dem Sinn. Das ist die Geschichte mit der Ruth, wo die Schwagerehe eingegangen wird. Also man findet ganz viele solche Konstrukte. Ich glaube, das Wesentliche ist der Punkt, dass man nicht schaut, was sagt die Bibel dazu, weil die Bibel sagt nicht, dass das Kind einen Vater und eine Mutter braucht, sondern wir lesen in der Bibel, dass das Kind einfach Leute braucht, die ihm Sorge haben, die sie großziehen. Und das ist für mich ein wichtiger Aspekt für ein Kind, dass sie Eltern hat, die ihm schauen und dass sie durchaus auch Leute hat von beiden Geschlechtern, die sich um das Kind kümmern. Das kann ein Mann und das kann eine Frau sein, das kann ein Gotti oder ein Götti sein. Das können verschiedene Personen sein, die diese Aufgabe bei dem Kind auch wahrnehmen. Und für mich gibt es aber noch einen ganz wichtigen Aspekt drin, auch wenn wir die Samenspende jetzt explizit anschauen. Aktuell ist es so, dass die Samenspende verboten ist für lesbische Paare. Wenn ein lesbisches Paar aber ein Kind will, dann kann es das machen. Man findet überall Möglichkeiten, das wie gemacht, das kann man nicht verhindern. Und wenn der Kinderwunsch da ist, dann ist das ein kleiner Schritt, so weit zu gehen. Und das Kind, das dann gezeugt wird, das hat kein Recht zu wissen, wer der Vater ist, weil das ist gar nicht festgehalten, ist gar nicht registriert. Wenn wir das Ganze aber gesetzlich regeln in der Schweiz, bin ich davon überzeugt, dass es nicht viel mehr Kinder gibt, die so gezeugt werden. Ich glaube, wenn ein lesbisches Paar den Wunsch hat, dann wird es das weitermachen. Aber das Kind hat nachher ein Recht zu wissen, wer der Vater ist, weil das ist im Schweizer Gesetz so drin. Mit 18? Mit 18, ja. Ja, und aktuell hat es das Recht gar nicht, nach aktueller Gesetzgebung. Genau. Aber dann hat es mindestens das Recht. Ja. Und das ist eine Verbesserung davon, finde ich. Okay, danke vielmals für deine Argumente, die du jetzt präsentiert hast. Ich würde gerne auch noch jetzt, so auf der Meta-Ebene 2-3 Fragen stellen, einfach an dich, du dich stark engagierst jetzt in diesem ganzen Abstimmungskampf, immer wieder exponiert bist in diesem ganzen Thema. Ist das für dich jetzt etwas, wo du sagst, ja, ich bin froh, wenn es endlich durch ist, was daran hängt? Ich wäre froh gewesen, wenn es gar nicht zu einer Abstimmung gekommen wäre. Wenn ich von Anfang an gesagt habe, es wird eine Schlammschlacht geben und es wird Verlierer auf allen Seiten geben. Die ganze LGBTI-Community wird verlieren, weil auf ihnen herumgehackt wird. Es wird ein Krieg auf unseren Schultern ausgetragen, wo eigentlich wir gar nichts dafür können. Es wird die christliche Szene in Verruf gebracht, weil wir halt einfach immer nur als homophobe Leute dargestellt werden. Und am Schluss werden wir vermutlich, also die konservative Seite wird vermutlich, ich gehe davon aus, die Abstimmung verlieren, knapp. Aber ich hoffe es mindestens. Und von dem her, es wird nur Verlierer geben am Ende dieser Abstimmung. Ich glaube nicht, dass es irgendeinen Gewinner geben wird. Aber man kann auch nicht verhindern, dass diese Fragen definiert werden. Klar, das Referendum hat man nicht zwingend müssen ergreifen. Das ist vor allem der Punkt, den du hier ansprichst. Ja. Man kann es aber auch, das erlebe ich jetzt auch den Wahlkampf, man kann einen Wahlkampf auf faire Art führen oder auf nicht faire Art. Und ich finde, so die Bilder, die man teilweise von diesen brüllenden Kindern entgegengebracht werden, das ist nicht ein fairer Wahlkampf, der stattfindet. Weil ich kenne auch Kinder aus homosexuellen Partnerschaften, die glücklich sind, die nicht im Bub brüllen, wo ist der Papi und ihr Fußball spielt oder solche Sachen. Das finde ich nicht eine faire Art und Weise. Okay. Das lassen wir heute alles ein bisschen stehen. Das war deine Halbstunde. Renato Pfeffer, danke vielmals, dass du die Fahrt auf Bern hast aufgenommen und dass wir heute diese Seite hören können, eben die Befürworterposition auf die Abstimmung her, Ehe für alle. Das ist sehr wertvoll, ich schätze das. Merci vielmals. Und ich hoffe, euch hat es auch gedient, dass ihr wirklich ein Bild bekommen habt. Was ist die Seite der Befürworter oder auch jemand, wie tickt sozusagen jemand, der selber auch in dieser LGBT-Bewegung drin ist und selber betroffen ist. Ob er heiraten oder nicht, das ist eine andere Frage, wenn es so weit wäre, dass das tatsächlich angenommen wird, Ehe für alle.
Danke für euer Interesse und einen schönen Tag noch. Ade miteinander.